Harten arbeitsreichen Tagen, bis stolz der Richtbaut nun ins Land. Das erste Glas der Bauherrschaft, hoch sollen sie leben, hoch, hoch, hoch. Das zweite Glas, dem reichen Texte, hoch soll er leben, hoch, hoch, hoch. Und noch ein hoch, den Maurers Leuten, durch deren Kraft der Bau entstand, hoch sollen sie leben, hoch, hoch, hoch. Das Wetter braucht es keiner wieder. So Schärmen bedeuten Glück und Segen der Bauherrschaft auf allen Wegen.